Die Turngemeinde in Berlin lädt ein zum 24. internationalen Müggelseeschwimmen. Das Event lockt Leistungsschwimmer, aber auch viele Freizeitsportler an, die sich der Herausforderung des Freiwasserschwimmens stellen wollen. Ja, ich wollte gerne testen, was meine Endurance, so mein Aushaltvermögen ist, weil vielleicht will ich in der Zukunft einen Half oder einen Ironman machen und dann ist das Schwimmteil auch super lang. Die 500 Teilnehmer müssen eine Strecke von 3,5 Kilometer zurücklegen, wobei der Wellengang und die Wassertemperatur das Ganze nicht leichter machen. Für die meisten Schwimmer hier spielt der Wettkampfgedanke keine große Rolle, getreu nach dem Motto, dabei sein ist alles. Also Ziel ganz klar, drüben anzukommen, gar keine Frage. Minütchen vielleicht unter der Zeit des letzten Jahres, das wäre natürlich schön. Startschuss am Steg der Segelgemeinschaft am Müggelsee. Von dort aus geht es quer durchs Gewässer zum Strandbad Ransdorf. Auf der anderen Seite des Sees warten Zuschauer und die zahlreichen freiwilligen Helfer und empfangen die Sportler natürlich mit Applaus und wohlverdienter Verpflegung. Wenn alle hier sind, haben wir 700 Personen auf dem Gelände und da ist mal richtig was los. Deswegen macht es richtig Spaß und wir freuen uns auch immer wieder, dass die TIP uns fragt, ob sie es nächstes Jahr wiederkommen darf, was wir gerne anbieten. Abgerundet wird die gelungene Veranstaltung auch noch mit einer herausragenden Leistung. Erik Reuß vom SC Magdeburg stellt mit einer Zeit von 39,03 Minuten einen neuen Streckenrekord auf. Ja, dann bin ich heute einfach mal irgendwie rangegangen. Ich hatte meinen Saisoneinstieg jetzt vor einer Woche, bin auch noch nicht so fit, aber wollte trotzdem angreifen. Für viele ist es einfach schön, das einfach mal gemacht zu haben, durch so einen See zu schwimmen und dann auch noch diese Strecke geschafft zu haben. Wie jedes Jahr war die Atmosphäre beim internationalen Müggelseeschwimmen eine ganz besondere. Alle Beteiligten können sich nun auf das 25. Jubiläum im kommenden Jahr freuen.